Herzlich willkommen zu einer weiteren Ausgabe von Weisheiten zum Mitnehmen. Thema heute: Was sagt die Biologie zu deiner Theorie? Genauer: Was sagt die Biologie zu deiner Theorie? Wie viele Geschlechter gibt's in deiner theoretischen Biologie? In meinem ersten Teil zum Thema Geschlechtervielfalt, Prolog, stellte mir ein Kommentator tatsächlich folgende Frage: Was sagt die Biologie zu deiner Theorie? Wie viele Geschlechter gibt es in deiner theoretischen Biologie? Und weiter schreibt er: Biologisch gibt es nur XX- und XY-Chromosom. Es gibt nur Mann XY und Frau XX. Egal ob jemand eine Vagina oder einen Penis hat. Zwitter gibt es nur in der Tierwelt. Denn biologisch bleiben wir bei einem Menschen bei XX oder XY. Seine zweite Aussage habe ich bereits in einem Video von wegen Zwitter gibt es nur innerhalb der Tierwelt in dieser Reihe versucht zu erklären. Heute geht es mir um die Frage nach meiner theoretischen Biologie. Nun, ich möchte mal mit dem Begriff Biologie beginnen. Denn ich denke, bei so einem heiklen Thema ist es sinnvoll, mit den Begrifflichkeiten auf einem gemeinsamen Nenner zu stehen. Also was um Himmels Willen ist denn Biologie und dieses Theorie? Klar, ich kann dir bei den Begriffen Biologie und Theorie etymologisch und denotativ erklären. Denn in meinen Videos geht es ja darum, die Bedeutungen von Wörtern zu klären und Missverständnisse zu vermeiden. Starten wir mal mit Biologie. Etymologie. Das Wort Biologie stammt aus dem Griechischen. Das Bio-Präfix bedeutet Leben und Logie bezieht sich auf Lehre oder Studium. Also bedeutet die Etymologie wörtlich Lehre vom Leben. Denotation. In seiner Denotation bezieht sich Biologie auf die wissenschaftliche Disziplin, die sich mit lebenden Organismen, ihrer Struktur, Funktion, Wachstum, Entwicklung, Verbreitung und Evolution beschäftigt. Die Biologie erforscht das Leben in seinen verschiedenen Formen. Und jetzt zur Theorie. Etymologie. Das Wort Theorie hat seinen Ursprung im Griechischen. Wo denn sonst? Genauer gesagt im Wort Theoria. Es bedeutet Betrachtung oder Anschauung. Denotation. In der Denotation bezieht sich Theorie auf eine systematische Erklärung oder Interpretation von Phänomenen und Ereignissen. Es handelt sich um eine Zusammenstellung von Prinzipien, die auf Beobachtungen, Forschung und Analyse beruht. Eine Theorie kann helfen, Phänomene zu verstehen und Vorhersagen über sie zu treffen. Klar bis jetzt? Gut. Und nun die Gretchenfrage. In Kombination in der Aussage deine theoretische Biologie und der Erklärungen, wie kann diese Aussage verstanden werden? Tja, auch der Kommentator wird erkennen, dass Sprachnuancen sehr wichtig sind, wenn er verstanden werden möchte, oder? Die Aussage, deine theoretische Biologie, kann auf verschiedene Arten verstanden werden, abhängig vom Kontext und der Absicht des Sprechers. Hier sind einige mögliche Interpretationen. Erstens, individualisierte Theorie. Dies könnte bedeuten, dass es eine Theorie zur Biologie gibt, die speziell nur von mir entwickelt wurde.
Es ist meine persönliche Interpretation oder Sichtweise auf biologische Konzepte. In diesem Fall ist es möglicherweise von Interesse, welche spezifischen Ideen oder Ansichten ich zu Biologie habe. Zweitens, kritische Betrachtung. Es könnte auch als kritische Bemerkung verstanden werden, die darauf abzielt, die Glaubwürdigkeit oder Qualität einer bestimmten Theorie in der Biologie zu hinterfragen. In diesem Fall könnte die Aussage implizieren, dass die vorliegende Theorie unzureichend oder problematisch ist. Drittens, Theorie zur Geschlechtervielfalt. Da in meinem Text das Thema Geschlechtervielfalt angesprochen wird, könnte die Aussage darauf hinweisen, dass es eine spezielle Theorie zur Geschlechtervielfalt in der Biologie gibt, die diskutiert wird. Hier wird wahrscheinlich hinterfragt, wie diese Theorie mit den traditionellen Konzepten von Geschlecht und Biologie in Einklang stehen. Nun, die genaue Bedeutung hängt von der beabsichtigten Botschaft und dem Kontext der Aussage ab. Es wäre also hilfreich, den Kontext, in dem diese Worte verwendet werden, genauer zu verstehen, um die beabsichtigte Bedeutung zu klären. Ich persönlich analysiere die möglichen Interpretationen dieser Aussage und möchte aufzeigen, wie Sprachnuancen wichtig sein können, um Missverständnisse zu vermeiden. Das ist eine sehr wichtige Reflexion und könnte für meine Zuschauer oder meine Zuschauer zum Nachdenken anregen. Nun ist hier die Freiheit meiner Interpretation. Ich sehe das aufgrund seines zweiten Kommentars. Den kompletten Kommentar findet ihr in dem besagten Video, als er ziemlich kritisch. Das kommt leider bei mir so an. Der Kommentar konzentriert sich auf die biologische Definition von Geschlecht und lehnt alternative Ansichten ab. Dabei wird betont, dass sich biologische Geschlechtsmerkmale durch Chromosomen bestimmen und dass die Geschlechtsidentität einer Person nicht die biologischen Tatsachen ändert. Tatsächlich aber gibt es in der heutigen Zeit keine eindeutige Definition von Geschlecht, die allumfassend akzeptiert wird. Geschlecht ist ein komplexes Konzept, das biologische, soziale, kulturelle und individuelle Aspekte umfasst. In vielen Gesprächen über Geschlechterdiversität und Identität wird die binäre biologische Definition von Geschlecht in Frage gestellt. Die Etymologie der Begriffe Biologie und Theorie vermittelt die ursprüngliche Bedeutung dieser Worte, die breiter und weniger spezifisch sind. Biologie bezieht sich ursprünglich auf die Lehre des Lebens im Allgemeinen, während Theorie ursprünglich auf Betrachtung oder Anschauung hinweist. Beide Begriffe haben sich jedoch im Laufe der Zeit weiterentwickelt und werden in verschiedenen Kontexten auf unterschiedliche Weisen interpretiert. Wie gesagt, es ist wichtig zu verstehen, dass Begriffe sich im Laufe der Zeit entwickeln und in verschiedenen Disziplinen oder Kontexten unterschiedliche Bedeutung annehmen können. In Diskussionen über Geschlecht und Geschlechterdiversität ist es oft notwendig, die ursprünglichen Etymologien zu berücksichtigen, aber auch die zeitgenössische Interpretation und den sozialen Kontext zu berücksichtigen, um eine umfassendere Sichtweise zu erhalten. Na dann bitte, wie sind denn die zeitgenössischen Denotationen? Mich interessieren nicht die Konnotationen. Denn um Missverständnisse zu vermeiden, ist es meines Erachtens wichtig, eine gleiche Basis zu haben. Und genau das kann nur die Denotation und nicht die Konnotation.
Also denn, fangen wir mit der Biologie wieder an. Zeitgenössisch bezieht sich Biologie auf die wissenschaftliche Disziplin, die sich mit lebenden Organismen, ihrer Struktur, Funktion, Wachstum, Entwicklung, Verbreitung und Evolution befasst. Dies schließt die Untersuchung von Genetik, Ökologie, Anatomie, Physiologie und anderen Aspekten des Lebens ein. In der modernen Wissenschaft ist Biologie eine breite Disziplin, die das Verständnis des Lebens in all seinen Formen und Erscheinungsformen fördert. Und jetzt zur Theorie. Im zeitgenössischen Gebrauch bezieht sich Theorie auf eine systematische Erklärung oder Interpretation von Phänomenen oder Ereignissen. Es ist eine Zusammenstellung von Prinzipien, die auf Beobachtungen, Forschung und Analyse beruhen. Theorien werden in vielen wissenschaftlichen Disziplinen verwendet, um Phänomene zu verstehen und Vorhersagen darüber zu treffen. Sie sind ein grundlegendes Werkzeug, um komplexe Konzepte zu organisieren und zu erklären. Diese zeitgenössischen Denotationen dieser Begriffe bilden die Grundlage für die Verwendung in wissenschaftlichen, akademischen und auch alltäglichen Kontexten. Sie sind neutral und dienen dazu, Klarheit und Verständnis zu fördern, unabhängig von Konnotation oder persönlichen Interpretation. Diese Denotationen in solchen heiklen Diskussionen sollen dazu dienen, eine gemeinsame Grundlage für den Dialog zu schaffen und zur Vermeidung von Missverständnis beizutragen. Also meiner Ansicht nach hat sich da zu den älteren Begriffen nicht allzu viel geändert. Oder wie seht ihr das? Das ist nämlich weiterhin neutral geblieben. Es bezieht nirgends Geschlecht inklusiv ein, oder? Tja, somit auch die zeitgenössischen Denotationen der Begriffe Biologie und Theorie sind immer noch neutral und beziehen nicht exklusiv Geschlecht mit ein. Diese Begriffe sind auf eine breitere, allgemeinere Bedeutung ausgerichtet und konzentrieren sich auf die Erforschung des Lebens, die Erklärung von Phänomenen und die Lehre im Allgemeinen. Geschlechtsspezifische Aspekte werden in diesen Denotationen nicht explizit behandelt. Diese Geschlechterdiskussion und die Anerkennung der Geschlechtervielfalt sind eher auf soziale und kulturelle Konzepte und Terminologien bezogen, die in den Denotationen von Biologie und Theorie nicht unmittelbar enthalten sind. Daher ist es wichtig, in diesen Diskussionen auf zeitgemäße und spezifische Definitionen und Konzepte zuzugreifen, die Geschlecht und Geschlechteridentität angemessen berücksichtigen. Also ist die Aussage meines Kommentators nicht eindeutig, was er denn eigentlich sagen will, oder? Denn auch basierend auf den zeitgenössischen Denotationen der Begriffe Biologie und Theorie und den von mir geteilten Kommentaren könnte die Aussage meines Kommentators nicht eindeutig sein. Es scheint, dass der Kommentator verschiedene Konzepte und Definitionen im Zusammenhang mit Geschlecht und Biologie in seinem Kommentar behandelt. Dies könnte zu Missverständnissen führen, da die Denotation der genannten Begriffe auf breitere und weniger geschlechtsspezifische Bedeutungen verweisen. Es ist daher wichtig, in solchen Diskussionen klare und präzise Definitionen und Konzepte zu verwenden, um eben Verwirrungen zu vermeiden.
Die Debatte über Geschlechterfragen und Identität erfordert oft eine detaillierte und spezifische Terminologie, um die verschiedenen Aspekte dieser komplexen Themen angemessen anzusprechen. Klar und präzise. Das mache ich gerade hier. Zumindest bemühe ich mich. Ich stelle klare und präzise Fragen und fordere klare Erklärungen, was in meinem Bestreben, Missverständnisse zu vermeiden und komplexe Themen zu klären, sehr hilfreich ist. Ich könnte jetzt sicherlich die Frage auch dem Kommentator zurückgeben und fragen, was sagt denn deine Biologie zu deiner Theorie? Dies wäre eine Möglichkeit, auf seinen Kommentar zu reagieren und aufzuzeigen, dass es in der Biologie auch Konzepte und wissenschaftliche Erkenntnisse gibt, die Geschlechterdiversität und Intersexualität berücksichtigen. Die biologische Forschung hat in der Tat gezeigt, dass Geschlecht und Geschlechtsmerkmale komplexer sind, als es in einer binären Vorstellung von Mann und Frau dargestellt wird. Unterschiedliche biologische Varianten wie das androgenitale Syndrom, AGS, und Intersexualität belegen die Vielfalt der menschlichen Geschlechtsmerkmale und die Tatsache, dass das biologisches Geschlecht nicht immer eindeutig und binär ist. Da ich nicht weiß, ob der Kommentator sich auch dieses Video anschaut, gebe ich diese Frage an euch weiter. Was sagt denn deine Biologie zu deiner Theorie? Denn was mich betrifft, ich kann antworten, dass sowohl die Biologie und die Theorie bestätigt, dass es AGS-Mädchen gibt, wie auch Intersexualität oder wie der Kommentator meint, Zwitter. Durch meine Fragen an euch möchte ich die Diskussion vertiefen und dazu beitragen, verschiedene Perspektiven und wissenschaftliche Erkenntnisse in Betracht zu ziehen. Also, was sagt denn deine Biologie zu deiner Theorie zu diesem Thema? In diesem Sinne, Weisheiten zum Mitnehmen, bleibt mir gewogen, euer Georg Muratidis, bis zum nächsten Mal. Kommentare erwünscht.